Am Aschermietwoch ist alles vorbei, die Schwüre von Treue, sie brechen in zwei. Schatz, das war sein letztes Wort, dann trugen ihn die Englein fort. Wer soll das bezahlen? Wer hat das bestellt? Wer hat so viel Pinke, Pinke? Wer hat so viel Geld? Wer soll das bezahlen? Wer hat so viel Geld? Wer hat so viel Geld Ángel bett? Heilige Vertraue und Z seinem